Hey, hoi und salli zäme. I bis wieder Janus und ich begrüße euch heute recht herzlich hier auf dem Channel von Guetzli zum nächsten Part von Super Mario Odyssey. Salli zusammen, ich bin auch wieder mit dabei und wir haben ja da im letzten Part bei Toxic Island die Monde gesammelt und jetzt geht es weiter zu unserem eigentlichen Ziel. Zum Cityland. So, also die Monde sind drin und die Odyssey ist schon wieder anständig renoviert. Ist noch ein bisschen Lack ab, aber es geht doch schon halbwegs. Mal hauptsächlich es fliegt, oder? Genau. So, wir heben das ab. Sehen das im Bildschirm. Zum Abschied steigen wir auf die Wolke. Also mal schauen, ob es der mal läuft wie geplant. Zum Glück haben wir gerade genug Powermonde sammeln können, um die Odyssey reparieren zu können. Wo wir gerade ein bisschen Zeit haben, können wir ja ein paar Kleinigkeiten nachlesen. Gut, da kennen wir, ich denke, da ja, lesen wir ziemlich speziell vor. Also, wo waren wir stehen geblieben? Ach ja, wir wollten ins Cityland. Das Land besteht quasi aus einer einzigen Stadt mit total hohen Gebäuden. Hier steht, dass sie mit Hilfe von Mondenergie erbaut wurde. Cool. Schauen, ob wir das auch so cool finden werden. Genau. Sind wir nochmal gespannt. Ja, steht und Mario weiß nicht. Ja, wir haben sie ja im Wüstenland ganz kurz gesehen, die Stadt da. Ja, Stimmt. aber- Bowser hat dann plakatiert. Hä? Ja, es sieht schon ein bisschen düster da aus. Auch nicht gerade schönes Wetter. Nein, wirklich nicht. Die Geißel auf dem Hochhaus, der sieht nicht so sympathisch aus. Und oben der Bowser. Mhm. Sind wir mal gespannt. Alles klar, wir haben es hergeschafft. Sieht aber nicht gut aus hier. Schau mal! Bowsers Schiff, auf geht's! Gut, da So. lassen wir uns nicht anbrennen, wie der Cappy so sagt. Hä? Los! Ja, da oben. Bürgermeisterin Pauline. Mal schauen, was sie so hat. Tut mir leid, ich habe leider gerade gar keine Zeit für einen Plausch. Ich muss einen Weg finden, meine Stadt zu retten. Seit dieses Bowser-Ungeheuer hier einfiel, ist meine Stadt im Chaos versunken. Dann war er auch noch so dreist, in der gesamten Stadt Ankündigungen für seine Hochzeit anzubringen. Wie geschmacklos. Okay, wenn man jetzt gerade erstmal auf die Bürgermeister sieht comic-mäßig aus, während die anderen Anzugträger da recht Ja. normal aussehen, also So recht echt so Menschen angekleidet, aussehen. ja. Naja, gut. Schauen wir mal. Schauen müssen wir, was uns da erwartet, ja. Ich auf dem Weg in die Stadt, vergiss es, viel zu gefährlich. Okay, Gut, dann wir gehen gehen wir. einfach. Los geht's. Zack, erster Speicherpunkt, ahoi. Hier gibt es ganz schön viel fies aussehende Krabbeltiere. Okay, Ja, da zack. die Hure Würmli da. Ah, die hauen wir doch gerade sicherheitshalber mal weg da. Da schießt schon der erste Panzer auf uns. Oder, Nimmst du den mal, ja. wie verkehrt sind bis jetzt. Da hat es ja noch mehr. Jetzt können wir noch richtig saftig abräumen. Könnte die Taxis auch mit Luft. Dann muss man hier der Panzer weg ist. Die Taxi zu machen, Kisten verstecken. Oh, der ist immer da. Das ist ja schon wieder neu. Hi, ja, er blockt immer nicht. Ach so. Das ist gut. Hallo, der Herz. Herzen sind herzig. So. Gut, gehen wir mal weiter, oder? Müssen wir rein. Oh, Gumbas. Bauarbeiter Gumbas wieder. Die Typen haben immer fesche Hüte. Ja, pass auf da. Ja, immer so je nach Level sind sie ein bisschen anders gestaltet. Da. Richtig Cash Grabber, so. Baustelle. Oh! Sollen wir den... Oh. Ich hau ihn weg. Ja. Gut. Oh, schiesst schon der Panzer. Ich frage mich, weil da Gumbaturm etwas. Gumbaturm. Nicht? Noch nicht? Hey, da ist ein Powermond. Ja, hab ich gerade auch gesehen. Oh. Können wir da unten? Ah, vielleicht von der Die Seite. Panzer nehmen? Ja, nimm mal schnell. Ja, wahrscheinlich, wenn wir die Kiste weg schiessen. Ne? Kommt das so weit? Ja. Die wegmachen. Ah, die Insektenplage vertilgen. Ja, da machst du schnell auf. Kann man den gerade holen. So, und der erste Powermond im Innern eines Stahlträgers. Schöne Sache, freut uns doch sehr. 120 Stück. Ne? Scheint so, also da gibt es einiges abzahnen. Mal schauen, ob sie so vielfältig verteilt sind im Forstland oder ob sie da ein bisschen geiziger sind mit dem Mond. Ja, mal schauen, wie die da, ja. Vorstand haben wir wirklich an jedem Eck gegangen. Ja, der Vorstand ist extrem Haben wir gar nicht müssen suchen. Nein, der Vorstand ist echt, also dort hast du wirklich. Dort sind sie sehr grosszügig drauf gewesen. Da. Oh! Aber da schiesst der Panzer im Taxi sie. Ja. Ah, da hat es gerade ein paar Panzer. Hol schon mal einen. Zack. Mit dem Konfetti-Kügel schiessen wir die. Ah, das hätte jetzt gut ausgesehen. Wir haben alle schön Essen geholt. Ja. Ja, Insekten da. Dann greift das nochmal an, wenn wir Panzer sind. Der zeigt uns Respekt. Gut. Da gab keinen. Gut, Wandsprung probieren. Schau, da geht. Es sieht recht gut aus. Ja. Und wieder ein Powermond. Okay, inmitten von Stahlträgern war er därmer gewesen. Da geht es aber nicht mehr weiter. Nein. Okay. Aber da ist nicht. Gehen wir da hinten da. Den Bauarbeiter da rauf. Ja. Lager und rauf, Ja, ich denke es auch. Können wir mal schauen. Ich glaube, wir können diese Treppe wieder aufnehmen. Jawohl, dann machen wir jetzt auch ganz locker lässig. Und da Oh, da versteckt sich ist noch einer. Oh, jetzt hat noch gecapert. Spielen wir nochmal. Das Leben als Gumba da. Das war eigentlich versehentlich das Capern gewesen. Ja, der andere verfolgt uns da. Da kann man da rein durch, könnte man noch laufen. Willst du raus? Ich geh mal raus. Aus dem Gumba. Hopp. Nochmal ein Wandsprung. Ja. Da absehen. Aha, da war jetzt violette Stadtmünze. Ah, und da sehen wir einfach den Blitzdom da. Speicher. Ah ja, genau. Oh, schau, da ist schon wieder der Powermond. Also sie sind da auch eher auf der grosszügigen Seite. Da finden wir doch ganz schön. Ja, dann muss man nicht mühsam suchen. Ist gut. Zack. Schwing in der Brise. Jetzt kannst du mich da gerade überwerfen. Ja, locker lässig. Laufen wir da da noch so zu sehen. Oh, ja, nicht so die nettesten Gesellen da. Ah, die gehen selber kaputt. Ja. Und da ist ein Eingang. Wir gehen einfach mal rein. Ich würde sagen, ja. Sind wir im Rathaus, okay. Aha. Im New Donk City Rathaus sogar. Auch ein bisschen Bruchbude da. Ja, genau. Okay, wo steht? Ah, Nein, nein. ganz locker. Ah, die guten alten Jump'n'Run. Oh. Ah, So Gumbas auf dem Lift. Oh, schau, ich kann Posterplakat noch weghauen. Oh, kann ich jetzt nicht gesehen, von Luther, dass ich das Posterplakat weghauen kann. Wirfst du mich da gerade rauf? Ja. Warte. So. Stand da auch noch, ne? Ah, das ist gut. Also, oh. Oh, einer ist da noch mitgekommen. Ah, aber da kommt er nämlich Die nicht. Kleinen da sind immer ein bisschen. Oh, tückisch da. Ist jetzt ja nicht kaputt gegangen, Ah. fast Dampfer. Nein. Alles Ich klar. glaube, er ist nicht ganz, er ist vielleicht nicht ganz richtig verwünscht. Ganz richtig. Jetzt hat er schon gemeint, sie getroffen, aber. Oh, er ist da oben noch. Ah, da ist wahrscheinlich nicht gesprungen. Ah, Kommt man da rauf nicht? Ja. Aber da kommst du wahrscheinlich oben durch. Oh, ah, schön. Ah. Ah, jetzt geht's da oben durch. So. Ah, ist doch schon ein anderer Wing. Das ist eigentlich schon ein Oh, anderer. jetzt müssen wir aufpassen, dass die uns nicht verwutschen. Aha. Da oben hat es hoffentlich das Herz drin. Irgendwo. Ah, Schade. jetzt wirklich ein bisschen schade. Ja. Gut, haust die weg, bevor sie es sehen. Zack. Oh. Kommt jetzt wieder da. Oh. Happy verklemmt. So. Da oben wird es jetzt aber Herz sein, aber und sogar das Königsherz. Das können wir jetzt da sehr gut brauchen. Wir haben auch ein bisschen gelitten. Ja, der nächste dunkle Gang. Mal schauen, was dahinter lauern wird. Sind wir schon oben? Noch nicht. Nein, noch nicht. Wir sind noch immer nicht hoch genug. Da fragt er sich. Oh. Ah, in der Kiste sollte man mal Kiste voll aufmachen. Gumbas. Und da hinten versteckt sich nichts Spezielles mehr. Und die Münze da. Ah. So, dann gehen wir mal schauen. So, jetzt. Oh, jetzt sind wir da oben. Jetzt der Bossfight also. Bis der noch etwas sagen da. Mir kommt es so vor, als würde dieses Ungetüm die ganze Energie absorbieren und woanders hinleiten. Ja, wahrscheinlich zum Bowser. Zum Bowser, ja. Ja, schauen wir mal. Betteln wir die Köche. Die Gesellen sehen jetzt aber recht wenig aus, so wie eine Spinne. Ne? Ja, Spinne so und Tatzelwurm, so gemischt. Ja. Oh je. Kein schöner Anblick. Ja. Nein, wahrscheinlich, wenn wir dann Boss in die Augen schiessen oder so etwas. Oh! Oh. Oder Wir schon fangen vorbei. entweder von der Unterstunde an. Oh. Nicht einmal mit der Stampfattacke gelandet, den Tag überstanden. He? Mario ist zäh. Okay. Ja, da müssen wir den Panzer. Ja. Wahrscheinlich. Da haben wir ja gelernt, wenn bei der Bossfight irgendeine andere Kreatur rum ist, brauchen wir sie. Dann tun wir den wegputzen. Ah, du kannst die Lichter ausschalten. Ja. Das kann ich schon schnell, hä? So. Oh, jetzt haben wir ihn, glaube ich, das erste Mal getroffen. Das ist unsere Chance, schieß, okay. Oh, Ja, macht der vermehrt sich, hä? Ja, der wird immer größer, hä? so wie es aussieht. Ja, jetzt da. Und er verschwindet in einer anderen Dimension oder so. Und er zielt auf uns. Wow. Und rennt durch. Das ist ein flinker Tatz. Ja, jetzt drillt er durch. Alter. Ja, Oh, aufpassen, der oh. schaut immer, dass er hinter uns rauskommt und uns verwünscht. Und wir können da recht elegant, jetzt machst du keinen Schaden. Nein, muss da man können schauen. wir nichts machen. Da musst du noch ausweichen. In dem Fall. Ah, Gut, bis jetzt geht's noch. Also wir sind noch ganz gut im Rennen, würde ich sagen. Jetzt kommt wahrscheinlich wieder hinter uns, oder wo ist er? Da kommt Wo ist er jetzt? Siehst du? Nein. Oh, verdammt. Da ist er. Ah, von oben. Ah, ist auf der Er ist ja anderen hinter uns gewesen. Das ist jetzt eine hässliche Sache. Da hätten sie ins Auge gehen können. So, eines von den grässlichen Tatzelwurmaugen noch. So, noch einmal. So, Das ist der oh, Winkler da in oben hässlich und das Maschine. Jetzt haben wir es verbockt, glaube ich. Ja. Weiss nicht. Ja, wir haben es verbockt, wir haben ihn nicht getroffen. Wir haben zu wenig getroffen. Das andere Ding, Lichtding haben wir nicht lösen können. Das war nicht so gut gewesen. Aber da zählt uns nicht als Treffer. Also wir haben noch zweimal in dem Fall das ganze Prozedere. Kommt er von oben, oder? Ja, und der kommt. Oh. Ah, Gut, jetzt kann man hängt er drauf. den Das sind die Augen löschen. an. Wow. Jetzt sind wir voll im Gehör rein. Jetzt muss der Panzer wieder nachladen. So. Gut, jetzt haben wir ihn und er wird noch grösser, ist ja schon klar gewesen. Ja, natürlich noch ein bisschen grösser. Weil es so toll ist, wird er immer grösser. Haben wir Jetzt haben wir ihn jetzt? aber zügig getroffen. Ist es jetzt da schon gewesen? Ah ja. Ha! Besiegt! Einfach weggeputzt. Nicht Der schlecht, ist ja. jetzt doch recht leidig gegangen, würde ich sagen. Dann holen wir uns unsere Belohnung, den Multimond. Das ist immer schön, so ein Multimond da. Haben wir uns aber auch verdient. Jawohl. Das ist gut gegangen jetzt. Ein Multimond für dich, New Donk Cities Ungezieferproblem. Ich würde sagen, da haben wir gelöst. Definitiv, ja. So, was passiert jetzt? Ah, jetzt sieht es schon wieder ein bisschen fröhlicher aus. Da. Das Wetter hat doch schon mal bessert. So gefällt's mir schon eher. Ein Neuanfang für die City. Und da ist wieder die Bürgermeisterin, die haben wir ja vorher kennengelernt. Genau, ja. Wir sind dieses grauenhafte Käferdings los und das Wetter ist wieder schön. Da freut sich der Cappy und auch mehr. Leider scheint Bowser in dem Aufruhr entkommen zu sein. Wir sollten uns an seine Fersen heften. Wir haben noch nicht genug Powermonde. Gehen wir doch noch welche in der City suchen. Klar, da erwarten wir nicht anders. So, ich würde jetzt sagen, wir machen doch da mal einen kleinen Cut und sehen uns wieder beim nächsten Part. Oder meinst du, Guetzli-Krieger? Genau, ich würde jetzt auch sagen, machen wir einen kleinen Cut und sammeln da im nächsten Part die fehlenden Powermonde, oder? Genau so machen wir es doch. Also in dem Fall wünschen wir euch noch einen Schöne zusammen. Tschüss.